Gedankenanstoß und Inspiration. Den Text, den ich geschrieben habe, erschien auszugsweise im Buch Männermutmacher und der Titel des Textes ist Laudatio für meine persönlichen Abflussreiniger. Als ich heute versuchte, unseren Badabfluss zu reinigen, merkte ich, dass die Verstopfung viel tiefer lag als vermutet. Der Knoten aus unappetitlichem Material versperrte in etwa 1 Meter Tiefe den Weiterfluss des Abwassers. Wie oft erlebe ich bei mir genau diese geistliche Verstopfung? Fragen an die Welt, Zweifel, Nichterleben dieses großen Gottes und mein Unvermögen bei Gott abzuladen. Da gibt es dann ein Abwasserrückstau in meinem Herzen. Bitterkeit naht und ich erlebe hierbei immer wieder, wie meine Freunde meine persönlichen Abflussreiniger sind. Sie helfen mir zu entstopfen und mir wieder einen klaren Abfluss hin zum Kreuz von Jesus Christus zu ermöglichen. Während ich beginne, diese Zeilen zu schreiben, fühle ich mich überhaupt nicht so, als ob ich irgendjemand etwas Mutmachendes mitzuteilen hätte. Ich denke, dass das genau der richtige Ausgangspunkt ist, weil das wirklich Mutmachende immer ein Geschenk diesen großen Gottes ist. Es ist also mehr als mein momentaner Gefühlszustand in einer eher schwierigen Lebenssituation. Mutmacher sind oft Abflussreiniger und ein Geheimnis Gottes. Er überrascht uns damit in den unmöglichsten Momenten und macht dadurch vieles möglich. Es ist also mutmachend zu erkennen, dass Gott hierbei der Sieger ist. Dadurch, dass wir seine geliebten Kinder sind, dürfen wir in mutmachenden Zeiten seine Wertschätzung und Liebe zu uns erkennen und letztlich darin ansatzweise begreifen, dass wir auf Gottes Siegerseite sind und das für alle Ewigkeit. Durch meinen Freund Martin war diese Liebe und diese Siegerseite spürbar. Er war in Zeiten großer Not für mich da. Er zeigte sich dort als ein Engel. Er folgte seinem Herzen und half uns in einem Ausmaß, wo einem als Freund fast den Atem vor Dankbarkeit nimmt. In meinem Leben habe ich erfahren, dass Gott mir immer wieder Freunde an meine Seite gestellt hat, wie mein besten Freund Eugen. Diese Freunde sprechen einem Mut zu, wenn man ihn selbst nicht mehr hat. Sie glauben für einen mit, wenn man selbst nicht mehr glauben kann. Sie trinken mit dir einen guten Whisky und können sogar mit dir zusammen schweigen und in dieser Zeit begegnen sich die Herzen. Mein irischer Freund Sammy Horner spielte im November 1993 mit seiner Band The Electrics auf der Hochzeit meiner Frau Iris und mir in den tief verschneiten Bergen im Kanton Glarus. Er komponierte uns das Lied Bernie's Wedding Chick, welches auf einigen Alben seiner Band erschienen ist. Als meine Frau Iris 1996 nach der Geburt unseres Sohnes starb, sah ich kurz darauf Sammy, Davy und Paul auf einem Konzert in der Schweiz wieder. Zusammen weinten wir vor dem Konzert und sie legten mir ihre Hände auf die Schulter und trösteten mich. Was für eine Gnade, solche Freunde zu haben. Sammy und ich verloren uns danach viele Jahre aus den Augen. Als ich ihr neues Album später in den Händen hielt, hörte ich einen Remix von Bernie's Wedding Chick. Mein Freund Sammy versuchte am Schluss des Liedes wieder einen Kontakt zu mir herzustellen. Die Tochter des Produzenten sprach doch plötzlich einen unglaublich lieben Gruß meines Freundes Sammy für mich drauf. Wie groß war die Freude bei mir, als ich diesen wunderbar überraschenden Liebesgruß erhielt. Dadurch wurde unsere Freundschaft aus dem Dornröschenschlaf erweckt. Wahre Freundschaft erinnert. Freundschaft kann auch über große Distanzen bestehen. Freundschaft verbindet Herzen. Was für eine powervolle Gnade, wenn wir Freundschaften untereinander haben dürfen und gegenseitig unsere persönlichen Abflussreiniger sind. Freundschaften setzen manchmal Zeichen, die nur der Freund mitbekommt und manchmal dringen sie auch nach außen. Martin, einer meiner besten Freunde, den ich schon seit knapp 30 Jahren kenne, lebt nun seit Jahren ca. 700 Kilometer von mir entfernt. Wenn wir telefonieren oder skypen, spüren sich auf diese große Distanz unsere Herzen. Tiefe Freundschaft lebt also nicht von der Quantität, sondern von der Qualität.
Hier scheint Gott ein Geschenk für uns parat zu halten, welches in Worten nur schwer beschreibbar, weil eben nur praktisch erlebbar ist. Lasst uns lernen, immer mehr auf unsere Herzen zu hören. Wenn es tief in uns flüstert, melde dich mal bei deinem Freund. Oft spricht dann der Heilige Geist zu uns. Ich bin schon viele Jahrzehnte in der Musikszene aktiv. Früher war ich mit verschiedenen Metal-Bands wie Bloodgood, Whitecross Shout und Creed als Roadie auf Tournee. Meine Freundschaften aus der Musikszene dauern zum Teil bis heute an und manchmal überrascht dich Gott mit wunderbaren neuen Begegnungen, die einen zutiefst berühren. Davon möchte ich nun erzählen, weil es mich bis heute ermutigt, wie Gott uns berühren und stärken will, wenn wir auf sein Herzensflüstern hören. Simon, ein Freund von mir, lud mich im Juni 2020 zu seinem Geburtstag ein. Geplant war eine Outdoor-Party mit Live-Musik, Grillieren und Barbetrieb. Ich freute mich sehr auf diesen Abend. Ich traf auf dem Fest diverse Bekannte und Freunde. Von meiner Kirche, der Metal Church, waren auch schon diverse Personen da. Ich kam dort mit Daniel, dem Bassisten der Metal Church Band, ins Gespräch. Daniel ist ein professioneller Jazzmusiker und hat an der Jazzschule Bern studiert. Daniel erzählte mir von einem spannenden Herzensprojekt, welches mich zutiefst berührte. Er berichtete von einem neuen Musikprojekt, einer progressiven Metalband mit dem Namen Mirayon. Er erzählte mir, wie Gott ihm beim Komponieren der Songs des Albums die Songs geschenkt hatte. Er erlebte Gottes Führung in einer krassen Weise. Das ganze Album erzählte eine durchgehende Geschichte, die Geschichte von Daniel, der Gott erlebte. Aus dieser Begegnung und dem Herzensteilen mit Daniel wurde eine wunderbare Freundschaft. Beim Schreiben habe ich gerade Gänsehaut, weil ich dort beim Erzählen so berührt war, was Daniel einerseits mit Gott erlebt hatte und andererseits spürte ich, dass Gott durch das Album zu mir sprechen wollte. Als ich dann das Plattencover sah, war ich zutiefst bewegt und hatte wässrige Augen. Auf diesem Gemälde zeigte sich mein Lebensweg, der immer wieder dunkle Schatten und auch Hoffnungslosigkeit hatte. Mein Lebensweg geht auf diesen erleuchteten Thronsaal mit dem lebendigen Wasser zu. Unterwegs eine Person, die mir die Hand reicht. Ein Bild von den Freundschaften in meinem Leben. Ein Bild von Jesus Christus, der so stark in unsere Männerfreundschaften hineinwirken will und uns dadurch neu ermutigen und befähigen will, dieses Leben mit seiner Hilfe zu meistern. Freundschaften sind ein großes Geschenk Gottes und entstehen manchmal völlig überraschend. Ich lernte meinen lieben Freund Michael Stahl vor einigen Jahren kennen, als er ihn zu einer Präventionsschulung in das Jugendheim einlud, welches ich damals leitete. Als wir uns das erste Mal sahen, schauten wir uns in die Augen und spürten von Anfang an unsere Herzen und erahnten die Freundschaft, die sich daraufhin entwickelte. Michael hat die Gabe, Menschen zu vernetzen, sie zusammenzubringen, weil er spürt, dass es so sein soll. Was für eine schöne Gabe, die mich inspiriert und motiviert. Das heißt, wir werden ermutigt, dass wir immer mehr Herzensabflussreiniger kennenlernen und uns immer besser vernetzen können. Denn nicht überall wirkt das gleiche Mittel, um Abflüsse frei zu bekommen. Hier ist die Vielfalt unserer Freundschaften einfach eine große Bereicherung. Als Michael mich zu seinem Jubiläumsfest nach Bopfingen einlud, beschenkte mich Gott mit weiteren wunderbaren Männerfreundschaften. Ich durfte dort Michael Sternkopf, Rainer Zilli, Peter Neuer kennenlernen und wir erleben dabei in unserer Freundschaft eine tolle Herzensnähe, die einfach Gnade ist. Ich könnte hier noch viele weitere Namen von wunderbaren Freunden, Männern und Frauen aufführen, aber es würde den Rahmen sprengen. Ich merke, während ich diesen Text verfasse, dass Gott mich mit meinen Freundschaften unfassbar beschenkt hat. Ich möchte Gott dafür alle Ehre geben. Ein Gebet zum Schluss. Jesus Christus, lass mich lernen, ein Abflussreiniger für meine Freunde und für die Menschen um mich herum zu sein. Jesus, du siehst unsere verstopften Herzensabflüsse. Blockierte Rohre, die einen direkten Abfluss unseres Schmutzwassers zu deinem Kreuz verhindern.
Jesus Christus, führe uns zu unseren Freunden, die eine Abflussreinigung nötig haben, und ermögliche es, dass wir zulassen, dass unsere Herzensrohre mit Hilfe von dir und unseren Freunden gereinigt werden. Amen.